Okay, Freunde, zruck sin mer bei GTR 2, Folge 26. Und heut gibt's wieder mal ein offenes Rennen. Und zwar fahren mer diesmal mit den Prototypes. Und da nemm ich das Modell von Riley Scott. Seht das? So schaut er aus. Und da fahren mer mit dem Dyson Racing Team. Und zwar sin mer wieder mal in Italien unterwegs. Auf der Strecke von Vallelunga. Und meine Einstellungen sollten passen. Wir starten diesmal um 3 Uhr nachts. Das heißt, es gibt ein Nachtrennen. Klar, oder? Ja, pass auf. Wir fahren auf Zeit, gell? 19 Minuten. Das heißt ungefähr 13 Runden. Das bedeutet, ich brauch unbedingt Benzin für 19 Runden. Nein, für 13. Grad für 13. Ich nemm ein bissel mehr mit. Ich sag einmal für 18. Passt schon, oder? Ja gut, wir starten. In den großen Preis von Vallelunga. Und ab geht's. Und jetzt muss ich gleich mal vore zischen. Ab durch die Mitte. Da geht's weg da. Mir presseert's. Ich muss ins Ziel kommen. Ja, treibt ihr da. Oh, sorry. Der Tuno. Dieser Volldepp. Zumindest bin ich 14. Ja, Freunde, ich hab zwar ein bissel trainiert, aber ich vergiss gerne mal zu bremsen. Was rennen Sie da? Der Brabham, das ist der Nächste. Dr. Brabham, schau dich um, ich bin's. Der rasende Bayer. Wo treibt denn der da, hä? Der Angelelli. Ja, der Heimspiel. Vorsicht, da kommt die Zielgerade. Und es sollte normalerweise im Laufe des Rennens hell werden. Oh. Sorry, Konrad. War mein Fehler. Der Franz Konrad. Da die Haudegen. Moment, den pack ich. Den kauf ich für 1 Dollar. Der Brabham schon wieder. Ja, so, mein Konrad, reiß dich zusammen da hinten. Und jetzt bin ich Achter, ganz gut. Oh, Vorsicht. Ein kleiner Verbremser. Zur schlechten Verdauung. So, das war der Weaver. Das heißt, ich bin Siebter. Das Erste. Na, warte mal. Noch ein Weaver. Ach so, den gibt's zweimal. Na gut. Das ist ein Klon. Und ich glaub, es könnte sein, dass wir mal zum Tanken fahren müssen, oder? Beziehungsweise zum Reifen wechseln. Die werden wahrscheinlich nicht durchhalten. Weaver, bitte warten. Möchte überholen. Die annern san knapp hinter mir. Des heißt, ich derf mer kane Fehler leisten. Und nach vorne kannt ich noch aufholen. Ich mein, des san grad 2 Sekunden. Wie schaut's dann aus, Swiefer? Komm ich dra? Net, gell? Scheiße. Noch net ganz. Jetzt hat er seinen Vorsprung ausgebaut auf 2,6. Ja, so, mit dieser blöde Kurven. Da musst du mer zwangsweise rasen, Mann. Obwohl ich gar net mag. Oh, wer da hinten? Ja, möcht da vorbei, oder was? Vorsicht! Des war e bissel riskant. Jetzt hab ich zumindest e bissel aufgeholt, oder? Kann des sei? Oder täusch ich mich? Aber ich merk schon, jetzt kommen die Fehler. Okay, Leute, es geht in die fünfte Runde. Und wir haben noch 13 Minuten zum Fahren. Ja, wo war des jetzt? Scheiße, ich hab mich abgelenkt. Die blöde Sau. Mein Rückstand, der beträgt jetzt, oh, über 6 Sekunden. Scheiße. Er hat nach hinten keinen großen Vorsprung, gell? Ja gut, dem is ja wurscht, gell? Des is ja grad e offenes Rennen. Diesmal muss ich keine Punkte sammeln. Ich weiß ja net. Könnt des sei, dass dämmert? Schon, oder? Man schon. Die Morgenröte zieht auf. Sechste Runden, siebter Platz. Na gut, den kann ich halten. Ja, da kommt er net vorbei, gell, Wilfer? Was sagt er? Die Reifen abgenutzt. Is doch blöd. Nach sechs Runden. Ja, des heißt, ich muss bald einifahre, oder? Guck mal, do gibt's en Reifenplatzer. Ja, pass auf, eine fahre mer noch mindestens. Ich muss mal abwarte, was die annern treiben. Weil wenn ich eini muss, dann müssen die annern aa eini. Im Fall der Fälle. Siebte Runden. Und jetzt haben wir noch genau 10 Minuten zum Fahren. Ich weiß ja net, fahre mer noch eine oder fahre mer gleich eini? Das ist die Frage, gell? Mein Gott, die Kurven. Da bremse ich mich immer. Ja, da vorne ist der Sechste. Den komm ich nimmer nach. Da bin ich zu langsam. Ja, pass auf, wo ist denn eigentlich die Boxeinfahrt? Ah, da ist schön. Da auf der rechten Seite. Na gut, kenn mich aus. Pass auf, Pitstop, bitte melden. Scheiße. Das hab ich davon. Ich Depp. Ja, dann bin ich 13. Caution, Stop am Ende dieser Runde, verstanden? Boxenstopp. Hallo Blödmann, wegen dir bin ich rausgefahren. Weil ich dich unbedingt anfunken wollt. Oh, sorry, scheiße. Jetzt bin ich diesen Deppen aufgefahren. Ja, jetzt wird die ganze Sache noch brutal. Ja, pass auf, halt dich fest. Jetzt komm ich gleich. Und zwar zum Reifenwechseln. Das mein ich heftig, oder? Einen Reifenplatz mag ich nicht riskieren. Fang jetzt an zu bremsen. Fang jetzt an zu bremsen. Ja, pass auf, reparieren tun mer nix. Tanken kann ma noch e bissel, oder? Man weiß ja nie. Ja gut, und Reifen wechseln. Stell jetzt den verdammten Motor ab, wir können nicht mit dem Tanken beginnen. Mein Gott, der bläht immer. Jetzt werd ich wahrscheinlich Letzter sein, oder? Weil die anderen meistens draußen bleiben, bis es nimmer geht. Vorsicht mit dem neuen Reifen und vergiss nicht, deine Bremsen anzuwärmen. Der McNish, ja, das war der Erste. Ich hab ihn soeben überrundet. Geh weiter. Und fertig. Los, los, los. Geh weg da, du Trottel. Sunscht fahr ich di zamm. Ja, das war der Fünfte. Und ja, Letzter bin ich. Scheiße. Ah, schau, eben nicht. Der tut mich überrunden. Jetzt kann ich grad hoffen, dass die annern rein müssen. Fahr besser zur Seite. Was sagt er? Blaue Flagge. Zieh rüber. Das war die erste blaue Flagge. Ja, fahr vorbei, Wulfer. Ja, dieser Depp schun. Das hat er mit Absicht gemacht. Und der Letzte is in der Box drin schun, wird schon. Jetzt muss ich grad noch einfallen. Das Ziel lautet, nicht Letzter zu werden. Der Blamage entgehen. Der ist wieder draußen. Scheiße. Dieses Hirn. Und wir haben grad noch, oh, knapp 4 Minuten. Ja, es könnte sein, dass ich diesmal Letzter werde. Scheiße. Eine peinliche Blamage. Ja, Freunde, da ist der Wolfer, der Sechste. Aber der bringt mir nix. Aber jetzt kann ich vorbeifahren, nicht mehr darf. Wo, der 19.? Der ist vor mir. Kann es sein? Jetzt hätt ich gemeint, den erwisch ich. Ja, pass auf. Wo ist der 19.? 5 Sekunden noch. Ah, ich glaub, den pack ich nimmer. Wobei, da ist er schon. Der Tuno. Punktje woll ich haben. Ja, bin ich zumindest 18. Immerhin. Ja, wer is das do? Die Morgensonne. Scheiße, ich sieh nix mehr. Ja, bitte blöd, ha? Oh Gott. Und jetzt laufen die letzten 15 Sekunden. Zieh rüber, das war die erste blaue Flagge. Wer? Ja, ihr doch. Der McNish. Zieh rüber, das war die erste blaue Flagge. Nein, lass mich in Ruhe. Schau dir den an, ha? Ich glaub, dem sein Auto is ein bissel besser, ha? Weg da. Zieh rüber, das war die erste blaue Flagge. Ich fahr nämlich unverschämt. Das war's dann für heute. Rennen gelaufen und keine Punkte. Komm zurück zur Box und lass uns zusammenpacken. Ja gut, Freunde. Aber letztendlich bin ich 13. geworden. Das hat doch ausgefallen. Zu meinem Glück, gell? Ich bin der Blamage entgangen. Aber schaut einmal, ich bin mit der verkehrten Taktik angegangen. Vielleicht hätt ich ein bissel früher reinfahren sollen. Pass auf, die eine Rennrunden. Die drehen wir noch. Aber eigentlich kann man wieder mehrere offene Rennen fahren, oder? Erstmal keine Meisterschaft mehr. Ja, die blöde Kurven, ha? Pass auf, die Boxeneinfahrt. Die kommt jetzt gleich da vorn, oder? Die kann man gerne mal übersehen, gell? Da haben wir's. Fang jetzt an zu bremsen. Ja, wart einmal. Ja gut, der Allan McNish hat gewonnen, seht das. Ja, und die anderen Herrschaften sind ausgefallen. Die da unten, seht das. Ja gut. Und ich bin 13.